Gut, un jetzt da auffi. Un dann hätt ma nämlich das nächste drum ausgekramt. Hoff ich halt. Da gibt's nix. Vorsicht, Ma'am. Ich glaube, wir sind nicht allein. Sind wir auch nicht. Aber wir müssen aufpassen, da liegt irgendwo a Fatman umetum. Also die große Frage, wo? Ich speicher da noch einmal. Ich glaub, der Typ liegt da. Wo ist der Fatman? Gesehen hab ich noch net. Wahrscheinlich hat ihn die Ada irgendwo da unten platt gewalzt. Ada! Ada! Ja, was weiß denn ich, wo die schon wieder ist. Sie ist nicht da. Was ist ein Gewissenszwist? So, aber da kommen wir. Oh. Wer ist das? Oh! Habt ihr das gehört? Hier, hier drüben. Shit! Das is uns für die die Muni ausgegangen. Ich werd narrisch da. Gewaltprotokolle aktiviert. Ziel ausgeschaltet. Da schaust du, Ada, wa? Wir uns aber beeilen, über den legendären Raider plündern. Aber wo dieser eine Gunner ist mit dem Fatman, das weiß ich nicht. Der hat sich aus dem Staub gemacht. Keine Ahnung, wo der ist. Ich hab keine Ahnung. Egal. Nachdem. Ada, das mache ich schon, seitdem wir dieses Spiel begonnen haben zu spielen. Wo liegt diese Raiderin? Ich glaube. Warte mal, wir sind da oben gestanden. Da war der. Na, das is sie net. Ah, da liegt sie, schau. Geil. Okay. Na gut, dann mal ab in eine unserer Siedlungen. Wir müssen uns unbedingt ausrahmen. Also Search for Tech, das brauchen wir jetzt momentan net. Hier ist Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Es ist kurz nach 22 Uhr. Keine Meldungen. Wir halten euch auf dem Laufenden. Ja, da scheint aber alles gut zu laufen, ha? Gut. Ich erwarte, dass Sie mich zurücklassen. Typisch. Zumindest habe ich jetzt Zeit für meine Berechnung von Pi bis zur letzten Nachkommastelle. Gehen Sie weg. Haben Sie mich nicht schon genug gequält? Haben Sie sich nicht schon genug eingemischt? Verschwinden Sie. Haben Sie sich nicht schon genug eingemischt? Verschwinden Sie. Ob ich se a bissel beleidigt hab? Diese kleine Krawatte. Machen wir mal 12 Stunden. Ist es schon wieder morgen? Nein, spät am Abend. Oh, Piper macht Frühstück. Wenn du mir eine zweite Druckpresse basteln könntest, wenn du schon dabei bist. Ja, das glaub ich weniger, Piper. So viel Zeit hab ich net. Mentats, Alter, Psychojet, okay. Gut. Braucht ma net. Aber aa so a Kampfrüstung werden ma uns einmal zusammenschmaddeln. Warum? Keine Ahnung. Ah, ich bin so dumm. Egal. Weißt was, da ma alles weg, was ma haben, das haben ma, und der Rest ist mir dann eigentlich relativ tuttel. Schmutziger schwarzer Anzug, was für einer war denn das? Keine Ahnung. Weg. Weg. aa gestärkt, hammer gsagt. Okay. Slick. Dann nochmal auße, okay? Alter. Oh, da waren mer aber fleißig. Muss ich da jetzt schon sagen. Minuteman-Outfit, das könnt mer aa verstärken. Ich glaub, wir werden jetzt mal ein bissel einkaufen gehen, bevor wir wieder was anfangen. Kann ich was für dich tun? Du musst es nur sagen. Nö, nö, Piper, dabei net, danke. Es ist immer faszinierend, Alter, was haben wir alles mitgenommen, bitte? Mods haben wir sicher einiges. Oh, paar Grafikfehler da oben. Schön. Ich hab gesagt, ich nemm nimmer so viel Gewand mit, schau dir das bitte an. Okay. Ich hab den Grund gesehen. Das sind die vielen Power-Rüstungen, die wir dabei haben. Da. Wann's passt, werden wir mal einkaufen gehen. Aber ich hab eine Idee. Alter, warum haben ich noch immer so viel eingesteckt, bitte? Egal. Food. Ihr hört Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Es ist 12 Uhr mittags. Keine Meldungen. Wir halten Buff jetzt, tun wir weg. Ah, lass mal, das tun wir weg. Warte mal. Wir haben noch nicht alles gemacht. Ah, da ist noch ein Espresso. Oh, da ist mal keinen Tee. Schön. Meine Systeme arbeiten weiterhin bei maximaler Effizienz. Sehr brav. Also wirst in nächster Zeit nicht auseinanderfallen. Das freut mich, Ada, ehrlich. So, da. Nö. Meine Probleme in Fallout. Na, dann wundert mich nix, warum mer so schwar san, schau. Die halten mer uns, die tun mer weg. Die wiegen eh nix. Die wiegen aa nix. Aber wiegen noch immer 1000 Kilo. Warum? Weg, Alter. Die halten mer. Ah, tun mer aa weg. Braucht ja keiner. Nein! Boah. So viel Waffen kenne mer gar net dabei haben. Aber anscheinend schon. Dass mer da auf 1000 Kilo kommen. So. Ja, die Waffen waren's. Mods. Hey, General. Ich will nur ein bisschen handeln. Na klar doch. Na klar doch. Es ist 13 Uhr. Hier ist Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Alles ruhig hier. Bleibt bei uns, um keine Meldungen für die Minutemen zu verpassen. Und du kriegst von mir da en Brennstoff. Wo is der? Sehr gut. Der wird sich jetzt denken, was will denn der Idiot von mir? Okay. Ach, Ada, was mach ich mit dir? Hallo, ihr hört Radio Freedom, den Sender für das gesamte Commonwealth. Keine Meldungen. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. Jetzt wird's mal Zeit, dass mer uns e bissel umbauen. Ich mein, uns net, aber die Dame halt. Ich wünschte, mehr Leute könnten das sehen. Würde sie daran erinnern, was wirklich wichtig ist. Ja, ich hab das eh schon mal gesagt, Preston. Vielen ist es aber wurscht. Und warum? Was dir selber nicht geschieht. Oder was du selber noch nicht erlebt hast. Du kannst da nicht mitreden. Is leider so. Wir brauchen da wieder a Pupperl. Wo is denn das Pupperl? Das Pupperl aus dem Schupperl, das Pupperl aus dem Schupperl. Ah, so schaut es dann komplett aus. Also im Prinzip für a Schuss Warzus. Naja. Diesen Rüstungsschänder.